So, kurzes Lebenszeichen von mir. Ja, mich gibt's noch. Ähm, bin ziemlich knülle und bin gerade aus der neuen Wohnung in die alte Wohnung gekommen, ne, wo die Knödel noch sind und das ändert sich jetzt auch bald. Natürlich muss der Benny erstmal beim Papa oben chillen. Ne, Ben? Das ist wichtig. Genau. Updates gibt's auch bald am Samstag, diesen Samstag, wenn die Knödel umziehen. Ich habe es jetzt von Freitag auf Samstag verschoben, habe ich noch ein bisschen Luft. Ähm, und dann können wir dann loslegen. Kratzbäume und so weiter. Einer ist schon weg, zwei sind schon weg. Ne? Da, einer ist weg. Die Kratzwand, das wird schwierig, ne? Muss ich noch machen. Hier wird es auch schon langsam leer. Und da ist eine Lilly. Meine Lieben, wir sehen uns bald in der neuen Wohnung. Bleibt artig.